Als ich diese Foto gefunden habe, fühlte ich Empathie. Ich erinnerte mich an die Geschichte meines Großvaters. Es wurde deportiert, als er 8-jährig war. Dieses Foto erinnert mich, dass meine Großeltern sehr engagiert und mutig waren. Dieser Kreuz von Lorraine ist ein Beweis des Widerstands und den Konzentrationslager. Cuando encontré esta fotografía, sentí empatía. Recordé a la historia de mi abuelo. Fue deportado cuando tenía 8 años. Esta foto me recuerda que mis abuelos eran muy comprometidos y valientes. Esta cruz de Lorena es la prueba de que esta resistencia funcionó. Alle diese persönliche Gegenstände zeigen, wie schwer es war, in solchen Bedingungen zu überleben. Diese Symbolen waren da Lichtstrahlen in die Hölle. Ihre Hoffnung half ihnen, Menschen zu bleiben und die Grauenhaftigkeit zu überwinden. Con estos pequeños objetos pudieron seguir su meta principal, sobrevivir. Estos símbolos fueron como rayos de luz en el infierno. Su esperanza ayudó a ellos para quedar seres humanos y superar la atrocidad del momento. Ich habe diesen Kamm im Block unter einer Heumatratze stellt gefunden. Ich kann empfinden die Hoffnung von Häftlingen. Dieser Kamm ist gebrochen. Jedes Stück, das weg ist, stellt Freundin dar, die weg ist. Die Zeit ist kurz. Ich kann die Hoffnung von der Häftlingen empfinden, überleben und würdig bleiben. Ich habe ebenfalls Besteck gefunden. Es ist interessant zu wissen, Häftlinge haben dieses Material benutzt. Sie haben einen Teil ihrer Menschheit aufbewahrt. Wir werden nicht wissen, was sie erlebt haben. Also, wir müssen diese Utensilien und deren Lebensstrecke pflegen. Encontré este peine en un campo de concentración, en un colchón de heno. El peine estaba roto. Cada diente del peine representa el camino de cada amiga que ha partido. El tiempo es corto. Puedo sentir la esperanza de los prisioneros, vivir y no perder la dignidad. También encontré cubiertos. Es interesante saber que los prisioneros del campamento pudieron usarlos y que han podido conservar una parte de humanidad. Nunca vamos a poder saber lo que han vivido. Entonces debemos por lo menos conservar estos objetos y la historia que representan. Während der Ferien gehe ich spazieren mit meiner Schwester in den Wald nah bei unserem Haus. Wir leben in Flossenburg. Auf der Weg haben wir eine Eisenbahn entdeckt. Entlang der Eisenbahn haben wir ein kleines Holzhaus gefunden. Vielleicht ist es eine Erinnerung von einem Deportierten. Dieses Objekt erinnert mich an unsere Großmutter. Letztes Jahr hat sie uns ihre Geschichte erzählt. Es macht mich traurig. In der Tat ist sie diesen Sommer gestorben. Ich denke, sie hat uns verlassen, ohne ihre schwierige Vergangenheit zu teilen. Ich stelle, dass es ein Symbol der Hoffnung ist. Dieses Herz hat einen Teil ihrer Existenz geteilt. Nach ihren Worten war es auch ein Trauma für sie, die nicht gestorben waren. Dieses Herz hat uns gesagt, dass der Mensch trotz der Schwierigkeiten immer noch lieben kann. Durante las vacaciones salgo a caminar con mi hermana al bosque cerca de nuestra casa. Vivimos en Flossenburg. En el camino descubrimos un ferrocarril. A lo largo del ferrocarril encontramos un pequeño corazón. Quizás sea el recuerdo de un deportado.
Este objeto me recuerda a nuestra abuela. Ella nos contó su historia el año pasado. Eso me pone triste. De hecho, ella falleció este verano. Creo que nos dejó sin compartir su pasado difícil. Me imagino que es un símbolo de esperanza. Este corazón compartió parte de su existencia. Según ella, también fue un trauma para aquellos que no morirían. Du, armer Künstler, wie hast du dir diese Szene vorstellen können? Du hast sie bestimmt erleben müssen. Du hast Menschen gesehen, die wie Küken im Schlachthaus behandelt worden sind. Ihr Schicksal hing vor den Hand eines Nazis ab, Richtung Tod oder Folter. Ich spüre eure Angst und ich fühle eure Traurigkeit mit, wenn ich denke, dass so viele Liter Blut in unserem Boden sind. Tú, pobre artista, ¿cómo te pudiste imaginar esta escena? La debes haber vivido. Viste gente tratada como polluelos en el matador. Su destino dependía de la mano de un nazi a la muerte o la tortura. Siento tu miedo y comprendo tu tristeza cuando pienso en todos estos litros de sangre derramados en nuestra tierra.